Umgeben von vielen englischen Wochen geht's heute weiter in der Liga gegen Hoffenheim. Wir haben Spieltag 27. Wir können ganz viel erreichen. Wir können Meister werden. Wir können sogar sensationellerweise die Champions League gewinnen, weil wir auch da noch mit im Wettbewerb sind. Nächster Gegner ist Juventus. Also wer das hier verpasst, dem ist halt auch nicht mehr zu helfen. Und schon mal vorweg geschaut auf FC 27. Da ist ja schon länger dieser Reveal-Trailer draußen. Wir haben viele neue Infos bekommen. Wie jedes Jahr, der Teufelskreis beginnt von Neuem. Man erhofft sich einfach irgendwann eine Verbesserung. Mich hat diese Pack-Animation abgeschreckt in FIFA Ultimate Team. Also wenn das wirklich so kommen sollte, dann kannst du während der Animation auch ein Bundesligaspiel gucken, gefühlt. Dann kannst du den Haushalt noch machen. Und dann geht das erst auf das Pack. Ab 16 ist das Spiel freigegeben, also von PEGI 3 auf 16 erhöht. Ich gehe mal davon aus, dass die einfach diese Mikrotransaktion, also die FIFA-Points und die Packs, dass sie das nicht rausnehmen. Und das müssen sie halt dementsprechend kennzeichnen. Ist halt auch Glücksspiel und so weiter und so fort. Also ist auch nachvollziehbar, warum das Ganze ab 16 ist. Ich bin sehr, sehr gespannt. Also ich werde weitestgehend nur den Karrieremodus spielen. Ich werde mich von der Ultimate Team fernhalten, weil das auch nicht mehr so Lust und Laune macht wie noch vor ein paar Jahren. Am Anfang ist es immer noch neue Mannschaft ausstellen und die ersten Packs ziehen und so weiter. Aber es ist ja wie jedes Jahr am Ende eines Spiels, du kannst die Karten ja nicht mitnehmen ins neue Spiel. Ist ja auch richtig und auch verständlich, aber spätestens ab dem Team of the Year ist das Spiel dann tot. Also bis dahin die ganzen Events und so weiter und so fort. Mal gucken, wie sie das dieses Jahr machen. Und dann auch noch die Preise. Jetzt soll es ja noch eine weitere Edition geben, also die dann noch mal ein bisschen mehr Geld kostet. Dann hast du noch mehr Vorteile in FIFA Ultimate Team. Aber wie gesagt, wer kein Ultimate Team spielt, der braucht auch nicht die Ultimate Edition. Da reicht auch die normale Version. Das kann ich ja alles erzählen, weil noch ist nicht so viel los in diesem Spiel. Aber das ist halt eine Neuerung, über die muss man mal ein bisschen reden. Also zum Stand der Aufnahme ist der Reveal-Trailer noch nicht draußen, aber dann seht ihr mal, wie weit ich im Voraus hier aufnehme, weil ich möchte diese Karriere dann auch zu Ende bringen. Bald beginnt ja die neue Bundesliga-Saison, auch irgendwann dann in einem Monat. Dann kommen die Kicktipp-Videos wieder, dann auch irgendwann FC 27 und dann geht es auch da los von vorne im Karrieremodus. Ich bin sehr, sehr gespannt, ob da ein paar Veränderungen dann sein werden. Man könnte da viel mehr draus machen, als es jetzt zurzeit ist, das ist auch ganz klar, aber ob es umgesetzt wird oder nicht, das ist halt die große Frage. Lizenzen und so weiter. Tja, und die Hoffenheimer, die lassen uns laufen. Die haben ihre Fünferkette, Viererkette, die spielen gar nicht ihre Fünferkette, die spielen so ein 4-2-4 gerade. So sieht es gerade aus, oder 4-4-2. Die lassen uns laufen. Chancen gibt es leider noch nicht. Aber irgendwann müssen wir halt auch in dieses Pressing mal reinkommen. Das, was uns in den letzten Spielen richtig gut gelungen ist, deswegen sind wir ja noch so weit oben und spielen aktiv um die Meisterschaft mit. Wir haben uns sehr, sehr stabilisiert, wie ich finde. Vor allem in der Bundesliga. Hier in-game, das hat wirklich die letzten Spiele richtig gut ausgesehen. Aber ihr seht, Hoffenheim, die lassen uns laufen. Keine Chance hier nur irgendwie an den Ball ranzukommen. Ich versuche mal über das Teampressing was zu machen. Also jetzt irgendwie müssen wir ja den Ball zurückerobern. Ja, dann war der Ball da und dann spielen wir den so schlecht aus. Nochmal ins Teampressing. Irgendwann machen sie einen Fehler. Also wenn du nur gepresst wirst, dann muss ja irgendwann mal der Fehler da sein. Wenn man eine Manndeckung macht, da war der Fehler. So, und jetzt der Versuch schnell umzuschalten. Kusiasare vorne. De Greve ist übrigens auch wieder mit dabei. Aber das ist die allererste Chance hier im Spiel. Oh, und anstatt selber zu schießen. Warum wollte ich da nochmal querlegen? Ich hatte irgendwie unten jemanden gesehen. Schade, große Chance, die wir da vergeben haben. Jetzt die Hoffenheimer. Achtung. Übergift Orban. Pfeiffer passt auf. So, vielleicht jetzt kurz vor der Pause kommt das Spiel doch so ein bisschen in Fahrt, nachdem wir jetzt die ganze Zeit nur erzählt haben. Vielleicht kommt jetzt nochmal der Angriff über Kusiasare. De Greve vorne. Ja, kann sich leider nicht durchsetzen. Schade. Der hat noch mal 1-2 Jahre weiter. Ein sensationeller Spieler. Mensah, auch der ist richtig gut drauf in letzter Zeit. Auch in der Champions League. Und auch in der Bundesliga. Also es wird wahrscheinlich die letzte Aktion. Hoffenheim steht so tief hinten drin. Und den Freistoß, den gönne ich mir. Ob er reingeht oder nicht, weiß ich nicht. Aber den musst du einfach nehmen.
Wouter Börcher mit der gelben Karte. Aber wie gesagt, hätte ich jetzt einen richtig guten Freistoßschützen. Aber ich habe leider keinen, ne? Oder? Außer Lennart Kahl. Gref könnte das noch, aber Kahl mit links müssen wir, glaube ich, mal versuchen. Über die Mauer drüber. Wir riskieren es, wir probieren es. Über die Mauer drüber. 3,5 Balken voll, kurz vor der Pause. Kahl, ja, gar nicht schlecht. Ein bisschen weiter zum Tor hin. Aber er fehlt halt die Kraft. Der war gut geschossen, aber damit ist der Keeper nicht zu überwinden. Aber schade, ich dachte, wir kriegen nochmal einen Angriff. Vielleicht war das jetzt der Startschuss, um jetzt in der zweiten Halbzeit richtig Gas zu geben. Wir müssen nämlich nachlegen. Leipzig ist weiterhin Tabellenführer. Die haben schon vorgelegt. Ihr seht, da sind noch nicht so viele Schüsse. Die kommen jetzt hoffentlich in der zweiten Halbzeit, wenn der Fokus jetzt mehr hier aufs Spiel gelegt wird. Und wir müssen offenbar, also dieses Teampressing hat ja ganz gut geklappt, das öfter mal probieren jetzt in dem Spiel. Sofern die Hoffenheimer hier hinten rumspielen, müssen wir einfach ins Teampressing gehen. Sagt sich so einfach. Oder vielleicht umstellen. Vielleicht, wenn die breit stehen, so in einem 4-2-4 oder 4-4-2, vielleicht müssen wir das dann auch mal machen. Hier, da gehen wir zu zweit drauf. De Gref von Mensah. Aber irgendwo wird die Lücke sein. Irgendwo finden die immer einen anspielbereiten Mitspieler. Das ist unfassbar. Sofern du hier rauf gehst, schaut euch das an. Jetzt hat das Pressing ganz kurz geklappt, aber dann dürfen wir leider nicht weiter umschalten. Aber das funktioniert offenbar in dem Spiel. Also dieses Pressing, oh, viel Platz für Mensah, das scheint gut zu funktionieren. Und jetzt de Gref vielleicht mit einer guten Flanke. Aber natürlich, anstatt über den Gegner rüber zu flanken, flankt er in ihn rein. Was willst du dazu noch sagen? So, Ecke. Haben wir auch schon lange nicht mehr getroffen. Kahl, gute Ecke. Kusiasar und hinten de Gref. Aber diese Kopfbälle verstehe ich nicht. Köpft die doch aufs Tor. Ist ja nicht so schwer, oder? Den Ball aufs Tor zu semmeln. So, Teampressing wieder. Ah, so, da haben wir nicht mehr viel übrig. Ich darf das auch nicht die ganze Zeit machen, sonst sind die irgendwann platt ab der 70. wahrscheinlich. Aber wir haben immer mehr und mehr Platz. Und wir können auch mal von Weitem schießen. De Cut, ja. Da hatte sich die Lücke aufgetan. Das müssen wir auch machen. Wenn wir die Lücke sehen, wir müssen die nutzen. Nächste Ecke Kahl. Diesmal ein bisschen höher angesetzt. Wieder Kusiasare. Diesmal kommt er ran. Aber ich habe so das Gefühl, es ist mal wieder Zeit für eine kleine Systemumstellung. Ein breiteres 4-4-2 haben wir hier. Die würde ich aktivieren. Und dann würde ich ja erstmal hier wieder die Aufstellung umstellen. So, Mensah vorne raus, Sarko rein. Und dann hoffe ich, dass das irgendwie funktioniert. Ich hoffe, dass das jetzt auch von alleine umstellt. Sarko rein. Ne, 4-4-2. Ach, was mache ich denn da, ey? Ich verstehe nicht, warum man das nicht automatisch einfach übernimmt. So, 4-4-2. Leimer ist jetzt bei Hoffenheim, ey, krass. Jetzt schauen wir mal, ob es was bringt, diese Umstellung. Das breitere 4-4-2, vorne 2 Stürmer. Oder ob wir jetzt mehr Chancen auch von Hoffenheim kriegen. Oh, der kommt irgendwie durch zu Lovera. Aloe wahrscheinlich sein Vorname. Da ist Börcher, der hat schon gelb. Der Cut ist im Zweikampf sehr, sehr schön. Sehr, sehr gut gemacht. Auf den bin ich, wie gesagt, in echt auch gespannt. Der ist ja nach Hoffenheim gewechselt. Ich glaube, das ist eine richtig gute Verstärkung. Jetzt kommen wir über Kahl. Kusiasare ist frei und er hat jetzt die Chance. Und bumm, da ist er drin. 63. Minute. Der Bann ist gebrochen. 14. Saisontor. Wenn der jetzt auch noch mal eine Serie startet, in so einen kleinen Flow reinkommt, die letzten Spiele, dann können wir wirklich viel erreichen. Schön gemacht. Und gerade wichtig auch gegen so Gegner in so einer Phase. Ich will auch nicht schön spielen, ist mir auch egal. Ich will dafür keinen Schönheitspreis. Ich möchte einfach gewinnen. Ob ich jetzt 1-0 gewinne oder 3-0 oder 4-2, das ist mir sowas von egal. Ich möchte gewinnen. Natürlich muss ich auch aufs Torverhältnis gucken, weil ich glaube, die Bayern ist jetzt neuer Tabellenführer. Was erzähle ich denn die ganze Zeit? Leipzig hat doch verloren. Glaube ich mal einspielen, dann sind die Dritter. Was das Torverhältnis betrifft, ne? Den Bayern gegenüber, Kahl kommt da nicht ran. Müssen wir also noch ein paar Tore aufholen. Wir spielen aber auch noch am vorletzten Spiel gegen die Bayern selber. Also eventuell entscheidet sich dann da die Meisterschaft. Oder halt auch nicht, aber wir spielen auch noch gegen die Bayern selber. Deswegen, De Cut, der erste Pressingspieler hier. bei dem Nachrichten, Achtung, Avasiem ist da, gewinnt den Zweikampf, sehr schön. Und dann im Doppelpass, das klappt jetzt viel, viel besser. Also die Umstellung auf das 4-4-2, auch wenn der Ball jetzt nicht ankommt, das hat aber was gebracht.
Wir sind viel besser auch vorne in der Offensive. Wir haben viel mehr Anspielstationen. Aber trotzdem aufgepasst. Hoffenheim kommt über Orban. Lemperle. Oh, der steckt durch auf Pras. Das ist unfassbar. Aber Braun ist auch unfassbar. Der hat nicht viel zu tun, aber wenn er da mal gefordert ist, dann ist er wirklich da. Ja, von der Hits für Kusiasare. Nee, ich brauche einen Kopfballstarken vorne. Wenn nochmal irgendwie eine Flanke in den Strafraum segeln sollte. Pfeiffer ist da. Da muss der Karl mit nach hinten. Der Ball kommt nochmal an, Avasiem und jetzt. Wieder die Chance zum Umschalten. Andere Seite sind 3-4 Mann frei. Komm, Kai, den musst du jetzt unten hinkriegen. Kriegt er auch. Super. De Greve, de Cut läuft durch. Nee, das ist Corbey. Die sehen alle gleich aus. Und jetzt Sarko einmal annehmen und dann rein damit. Sensationell ausgespielt. 2-0. Alejo Sarko, auch hier in der Liga. 8. Tor. Und besser kannst du es nicht ausspielen, oder? Also aus dem Eckball des Gegners. Der Seitenwechsel, der musste klappen. Da waren 3 Mann frei und dann der Ball in die Tiefe hier. Aus dem Fußgelenk. Super. 2-0. Und den brauchen wir auch, den Sieg. Also wir müssen dranbleiben. Solange wir nicht auf der 1 sind mit ein paar Punkten Vorsprung, können wir uns nichts erlauben. Und deswegen, für unser Torverhältnis müssen wir auch noch was tun. Der Doppelschlag vielleicht. De Greve, Kusiasare in der Mitte. Kommt nicht ganz ran. Hätte ich auch noch mal 1-2 Meter gehen können, weiter mit De Greve oder den vielleicht selber machen. Rice ist auch so wichtig. Man hat auch gemerkt, die Spiele, wo er verletzt war, wo er nicht da war, das hat gerade im Mittelfeld nicht so rund gewirkt. Aber seitdem er wieder da ist, ja, wirkt auch das Mittelfeld irgendwie ein bisschen stabiler, habe ich das Gefühl. Ist nur eine Vermutung, muss ja auch nicht sein. Hoffenheim versucht es nochmal. Oh, Orban ist da, Pfeiffer. Oh, wer kommt raus? Oh, Braune. Also irgendwann ist es soweit, dann ist der Ball im Tor. Dann macht er ein Eigentor, aber noch haben wir Glück in so Situationen. Oh, de Cut ist mit vorne, Kusiasare. Könnte Abseits sein. Nee, ist es nicht. Kein Abseits! Oh, und eine Fackel zum Abschluss. Holla die Waldfee. Ich dachte auf Abseits, weil das sah ganz, ganz knapp aus. Aber was Kusiasare dann draus macht, boah. Also das ist schon mal ein Daumen nach oben wert, oder? Und auch ein kostenloses Abo, wenn ihr das noch nicht gemacht habt. Auf dem Weg zu 14.000 Abonnenten, auf den Weg zu FC27. Oh, das war aber ganz, ganz, ganz knapp. Aber wie gesagt, was er dann draus macht, natürlich auch Glück mit dem Aluminiumtreffer. Aber ey, so what? Das war dann der endgültige K.O. für Hoffenheim. Auch das Spielglück haben wir. Auf der einen Seite machen wir fast das Eigentor, weil ich den Ball wieder hinten nicht rausschlage, sondern rausspielen will. Und dann mit dem Gegenkonter quasi die Entscheidung 3-0. Also wir bleiben weiterhin dran an den Bayern. Ich weiß nicht, ob wir dann die Tabellenführung übernehmen oder nicht. Zu 0 wäre jetzt auch noch ganz schön. De Cut. Ein ums andere Mal. Also wie gesagt, der ist richtig, richtig gut. Der macht sehr, sehr viel Spaß. Und unsere ganze Truppe macht wieder Spaß. Wir sind noch nicht fertig hier. Die letzte Aktion wird es wahrscheinlich. Karl gegen Jakic. Lennart, Karl. Vorletzte Aktion. Letzte Aktion wird jetzt der Eckball. Vielleicht mit dem Schlusspfiff das 4. Tor. Avasiem. Nein. Obwohl doch, eine Flanke noch. Oh, die ist aber hoch und lang. De Cut. Kusiasare zum ersten. Zum zweiten kommt er leider nicht mehr. Also, unter dem Strich, eine gute zweite Halbzeit nach der Systemumstellung 3-0. Ein nie gefährdeter Sieg. Oh ja, und wichtig in der jetzigen Phase der Saison. Sehr souverän, Hoffenheim nur mit einem einzigen Schuss. Und jetzt prasseln die Nachrichten. Wir haben jetzt erstmal Länderspielpause, genau. Da war ja noch was. Jetzt prasseln die Nachrichten natürlich ja ein. Nächster Gegner ist Frankfurt. Die sind Vierter, die spielen nicht mehr um die Meisterschaft mit. Ich glaube, die sind zu viele Punkte entfernt. So, De Greve ist wieder dabei. Auch sehr, sehr wichtig, dass der in der entscheidenden Phase der Saison wieder fit ist. Jetzt kommen hier Gerüchte rein. Ausgerechnet Leipzig, weißt du? Werden wahrscheinlich kein Meister, aber bringen nochmal Unruhe rein. Im Sommer reden wir gerne nochmal drüber. So, weiter geht's. Braune hat ein Angebot erhalten. Gut, ich glaube, selbst wenn ich die jetzt annehmen würde, die würden auch erst im Sommer wechseln. Also klar, dass die jetzt nicht wechseln außerhalb des Transferfensters, aber das mache ich jetzt nicht. Die schaue ich jetzt gleich an. Ich spule jetzt erstmal vor. 4 Angebote, 5 Angebote. Wir sind wahrscheinlich der gefragteste Verein im Sommer. Wenn wir den Meister werden sollten, wenn dann noch obendrauf die Champions League mit dazu kommt, was ich jetzt für unwahrscheinlich halte, aber ich habe auch gedacht, ich bekomme von Real zweimal eine Reise. Und dann wäre es halt auch im Hinspiel oder im Rückspiel fast soweit gewesen. Norwich City, ja, wie gesagt, im Sommer. Wenn die Angebote da reinkommen, Rice auch, da werden Manchester City, Atletico Madrid, da kannst du eigentlich nicht Nein sagen. Also wenn denn das in echt irgendwann mal so weit ist, dass der Vorstand oder der Trainer sagt von Duisburg,
Wenn Atletico hier ein Angebot macht, nö, nehmen wir nicht an, dann ist der nicht mal ganz Taco in der Birne, glaube ich. So, hier kommen auch nicht mehr so die guten Spieler rein. So, wie sieht es denn bei der Eintracht aus? Die haben auch die letzten 5 Spiele nicht so gut performt. 1 Sieg, 3 Niederlagen. Skiri, Larsson, Chaibi, Wahi ist immer noch da. El Molina, Koch, Castaneda, Malagon im Tor, okay, auf der Bank. Kosugi, Usun, Heulund verletzt, Milik. Ich weiß nicht, wie die Mannschaft sich in echt schlagen würde, wenn die so spielen würde, mit der Formation und mit der Truppe. Schauen jetzt mal auf die Tabelle, wie sieht's aus? Wir sind Tabellenführer, die Bayern sind 2 Punkte hinter uns. Scheinen ihr letztes Spiel nicht gewonnen zu haben, oder? Nein, Quatsch, wir mussten ja gewinnen. Wir waren, glaube ich, 1 Punkt hinter den Bayern, oder? Egal, weiß ich nicht. Leipzig ist jetzt auch 4 Punkte, wie gesagt, hinter uns. Wenn Frankfurt gewinnt, hoffe ich aber nicht. Können sie vielleicht nochmal mit eingreifen. Aber ihr seht, Leipzig und Bayern haben jetzt machbare Gegner. Mit Bochum und mit Düsseldorf. Naja, also es bleibt spannend. Es wird weiterhin spannend hier in der Liga. Bald kommen auch die Champions League nochmal mit dazu. Ich würde gerne auf den Kalender gucken, aber auch das kriegen die nicht gefixt. Lasst mich doch einfach auf den Kalender. So. Vielleicht liegt es auch daran, dass ich mit einer Mod spiele. Ich weiß gar nicht, wann haben wir das letzte Bundesligaspiel verloren? Wir haben echt eine gute Phase. Also seit der Niederlage gegen Gladbach da, Ende Januar, haben wir 1, 2, 3 Siege, 4, 5 Siege in der Liga, 2 Unentschieden, dazu in der Champions League weitergekommen. Und dann ist es also soweit. Nach dem Spiel gegen die Eintracht, Juventus zu Hause, dann Düsseldorf. Da würde ich mit der zweiten Garde spielen. Das muss ich auch so gewinnen. Ne? Also auf dem Papier und dann bei Juve wieder mit der richtigen Truppe. Dann haben wir ja auch wieder eine ganze Woche Pause. Dann kommt eventuell irgendwann das Halbfinale und. Also bleibt dran, bleibt dabei, lasst einen Daumen nach oben da, kostenloses Abo für meine MSV-Karriere. Wir steuern schnurstracks auf das Saisonfinale hinzu. Und ich hoffe, dass ihr das euch nicht entgehen lasst. Macht's gut. Ciao, ciao.